Long-Legged Liars Fünf Männer haben sich gefunden und verbringen gemeinsam viele musikalische Stunden. Sie sind der Meinung, dass Lügen lange Beine haben und die Menschheit durch die Welt tragen. Überzeugt sind sie auch von deren eigenkomponierten Liedern. Seid ihr das auch? Dann könnt ihr das gleich applaudierend erwidern. Gerne liegen ihnen die Frauen zu Füßen, doch sind wir uns dessen nicht sicher, denn wir wissen, dass die Jungs gerne lügen. Doch hört und überzeugt euch selbst von dieser Band. Hashtag Sonnenkeller would present. Long-Legged Liars Langbeinige Lügner. Wie, warum und wer? Ja, weil wir immer lügen und keiner merkt es. Die Lügen haben lange Beine und deswegen langbeinige Lügner. Er findet ein Tier. Elefant mit... So, also Fett. Elefant mit Hurschgewalt, ja. Elefant mit Hurschgewalt. Warum Balingen? Warum Balingen? Der Kone. Weil Balingen so schön ist. Und gute Musikszene hat. Stimmt, Balingen hat schon immer gute Musikszene. Sackt einen Zungenbrecher fehlerfrei auf. Der Papst hat Sturger der Pfingst Sport bestellt. Sehr gut. Und ein anderer fällt mir jetzt nicht an. Geht's wo ein? Äh... Im italienischen? Äh, im italienischen. Äh, äh... Was macht euch als Band einzigartig? Wir haben unsere eigene Musikrichtung erfunden und einleiten. Ne, und die ist nicht erfunden, die hat sich selbst eingeleitet. Unsere neue Musikart, die keiner spielt und nur wir. Wir versuchen kein Genre zu bedienen. Wie beschreibt ihr eure Musikart? Zeitloser Rock. Zeitloser, ja? Mit Hurschgewalt. Nein, keine. Wer hat die schlimmste Eigenheit von euch? Jonas, natürlich. Klingt jetzt aber schnell. Ja, weil ich bin sehr bescheiden. Nein, immer aufgeregt vor dem Auftritt. Ach so. Das stimmt. Ja. Zukunft, was plant ihr? Ha, rich und fame. Die Weltkarriere, natürlich. Die Weltkarriere, natürlich. Untertitelung des ZDF für funk, 2017